Hallo. Hi. Ein bisschen mehr Elan. Ein bisschen mehr Selbstbewusstsein. Du bist am Start, 20. Staffel. Ming-San. Ja, Ming-San. Ja, Ming-San, ja. Wo kommst du her? Ich komm aus Montabau, also aus dem Westerwald. Nähe Koblenz. Und was machst du sonst? Hast du einen Job? Ja, ich arbeite als Modeverkäufer am Outlet. Also, ja, genau. Sehr schön. Und was geht im Moment so? Was kaufen die Leute? Ähm, also ... Was ist gerade in? Meine Tochter will immer wissen, was ist in? Ach, ja. Was kaufen die Leute so? Ähm, also Jeans, Oberteile auch sehr viel. Also T-Shirts, Jeans meistens. Und in deiner Freizeit, was machst du da noch so gerne? Ähm, ich spaziere gerne. Ich höre sehr viel Musik und singe, tanze gerne. Tanzen? Ja. Was tanzt du? Ja. Äh, ja. Ja, ich hab mal ein bisschen Hip-Hop und Commercial so ein bisschen getanzt. Kannst du auch so Breakdance? Oh ne, ich kann nur so die Basics, aber auch nicht. Okay. Aber du kannst ja zum Singen ein bisschen was dazu machen, dass du nicht einfach so ... Hast du eine Freundin? Ich bin Single, ich bin Single. Bist du sicher? Ich bin total Single. Ich bin Single. Genau. Ich bin wirklich ledig Single. Ich bin wirklich Single like a Pringle. Ich bin total Single. Ja. Ja. So ist das sehr weit. Ja. Was singst du denn? Ähm, ich singe als ersten Song von Beyonce, Breakmaster. Ist ich dein Ernst? Ist ich dein Ernst? Ist ich dein Ernst? Ich bin auch selbst überrascht. Bist du selbst überrascht? Ja. Du hast sie denn da rausgesucht? Du kannst es nur ändern. Ja. Freiter Titel? Nightcrawler's Friday. Wow. It's Friday again. It's Friday again. It's Friday again. And and and. Überlegst du gerade, wie der Text nochmal ging oder was machst du gerade? It's Friday and. It's Saturday Sunday. Ich dachte, es ist Friday? Okay. Nee, nee. Mach doch. Ich dachte, Beyoncé auch eben. Mach doch, Beyoncé. Aber der ist nervös. Oder was? It's Friday and. Das ist so schwierig. Lass die da singen. It's Friday and. It's Friday Sunday. Das kann ich auch nicht machen. Das kann ich auch nicht machen, aber. I thought the hands of time would change me And I'll be over this by now Yeah It's been too long since we got crazy I'm low-key spinning out I'm countered down to Friday come I'm gonna, I'm gonna do so much Blowing all my back that clutch Food, food, food Every Friday, Saturday, Sunday, Alice Weekend on the wave, yeah It's Friday, girl Then Saturday, Sunday, Alice It's Friday, girl We want that weekend We want that weekend Okay, danke dir Oh nein Hast aber alles gegeben, ne? Also groovmäßig bist du gar nicht so schlecht Also du bist eigentlich gut auf dem Beat so Ah, deine Stimme klingt so Ja, ich weiß, meine Stimme ist nicht das Beste, das weiß ich selber Ne, die Stimme, das ist so, hab ich so gedacht, komm, Ziege, Glocke um den Hals und auf die Weide Das klang nicht so gut Ja, okay Schade, weil du war... Ich war überrascht, also ich hab ehrlich gesagt... Ruf war gut Ich hab viel weniger erwartet Auch von den... Noch weniger, ja? Schade, ja Also ich hab auch von den Moves und so weniger erwartet Das war jetzt immer noch nicht gut Aber ich hab's noch schlechter erwartet Ja, ja... Ja... Oh... Ja, äh... Äh... Mein... Mein Son Ja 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 Du weißt selber, ne? Aber du bist sympathisch Oh, danke Du hast dir auch angestrengt und du hast alles gegeben Da wo du auch wieder durch die Haare gefahren hast Du richtig Das warst in deinem Element Tut mir Leid... Das ist gut Weil das sieht schon 4 mal Nein aus Ja Ja Das ist klar. Vielen Dank, Vincent Danke dir schönes Wochenende Auch ebenfalls Danke Danke! Habst du Spaß? Ja, das auf jeden Fall. Er war ein guter Entertainer, aber kein guter Sänger.